Radio Wecker Die App Radio Wecker kombiniert einen Wecker und einen Radioempfänger. Für den Radioempfang sorgt der Internetdienst Shortcast. Leider stellen wir häufige Verbindungsabbrüche fest. Eine Einschlaffunktion wird ebenfalls geboten. Sehr umfangreich sind die Weckeinstellungen. Man kann eine Snooze-Funktion nutzen, sich wahlweise vom Radio oder iPod wecken lassen und die Lautstärke wählen. Für die Weckmusik lässt sich auch eine iPod-Playlist wählen. Umfangreich ist die Senderbibliothek. Unter iOS 4 wird auch Multitasking unterstützt. Wecken lassen sollte man sich aber vom iPod oder über den Klingelton. Die Radiofunktion erscheint uns zu unzuverlässig. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017